Riesiger Andrang am Eröffnungswochenende des Palais-Sommers. Zur mittlerweile 9. Ausgabe des von Jahr zu Jahr populärer werdenden Festivals im Park des japanischen Palais sind am Wochenende tausende Besucher geströmt. Und das Programm des eintrittsfreien Open-Air-Dauerspektakels, das noch bis Ende August Veranstaltungen anbieten wird, ist in diesem Jahr nochmal deutlich umfangreicher geworden. Tagtäglich angebotene Freiluft-Yoga-Kurse, Vorführungen analoger Filme, Live-Konzerte vom Tenorgesang des Niederländers Anton Saris bis zur Rockkapelle um Lea W. Frey, eine Malereiausstellung oder sogar gemeinsames Joggen sind nur eine kleine Auswahl der weit über 100 Programmpunkte. Es ist diese Zusammenführung des scheinbar Unvereinbaren, die für die Besucher augenscheinlich eine Anziehungskraft besitzt. Weil ich hierher komme und sehe, wie die Frauen mit den Yogamatten mir entgegenkommen, bevor ich dann vielleicht ein Konzerterlebnis habe, da freue ich mich einfach, dass diese beiden Dinge so an dem Abend zusammen sind. Ich mache Yoga seit vielen Jahren und zum ersten Mal in Frei. Das ist etwas, was ich im Leben nie vergessen würde. Das ist wunderschön. Das ist ganz toll, weil es erstens eine schöne Kulisse ist. Es ist draußen, man kann also das schöne Wetter genießen und trotzdem was draußen erleben. Ich war letztes Jahr schon mal hier oder vorletztes Jahr. Da sind wir zufällig vorbeigejoggt und dann einfach fünfmal im Kreis gejoggt, weil uns das Konzert so gut gefallen hat. Vor allen Dingen ist es für mich was Besonderes, weil wirklich viel unterschiedliche Kultur an einen herangetragen wird. Das finde ich einfach super. Es ist halt auch gratis, es ist für Studenten irgendwie eine sehr schöne Option, halt mal so an Kultur ranzukommen. Ich glaube, ich würde voll gerne auch zur Salsa-Nacht kommen. Das finde ich auch was Besonderes, so unter dem Sternhimmel mal Salsa tanzen zu können an der Elbwiese. Groß und klein, alt und jung, einträchtig beieinander, lauschen der Musik und wenn die Sonne immer weiter untergeht, wird es dunkel und das ist einfach ganz toll. Und ich liebe Dresden und ich bin Dresdnerin und das gehört für mich inzwischen zu Dresden dazu. Neu dazu gehört seit diesem Jahr auch eine imposante Lichtinstallation an der Fassade des japanischen Palais. Zu sphärischen Klängen läuten Abbildungen berühmter Gemälde aus dem Bestand der staatlichen Kunstsammlung in Dresden die Nachtruhe am Palais ein. Im Sinne des Grundcredos des Palais-Sommers, Menschen zu berühren und zu integrieren, finden in diesem Jahr auch eine Reihe von Gesprächsveranstaltungen zu gesellschaftsrelevanten Themen wie Demokratie und Finanzsystem, Technologie und Klimawandel oder das zukünftige Miteinander statt. Wer berührt ist, das Herz geöffnet hat, der ist auf Empfang. Und wenn wir dann den einen oder anderen Impuls setzen, verlassen vielleicht dieses kleine Festival in Dresden Menschen, die als konstruktive Kräfte in den Transformationsprozessen der Gesellschaft wirken. Es ist so die kleine Erfüllung für uns zu sagen, das, was wir machen, macht uns Spaß und es ergibt einen Sinn für die Gemeinschaft. Und auch renommierten Künstlern wie dem kanadischen Komponisten und Pianisten John Camille Farrar macht es sichtbar Freude, die hippieske Atmosphäre bei Dresdens Mini-Woodstock erleben zu können. You've got this beautiful river, that's the Elbe, yeah. Man kann die Elbe sehen, die wunderschöne Hofkirche und natürlich das Palais direkt hier vor der großen Wiese. Und in dieser Umgebung entsteht dann mit den vielen Leuten eine tolle Atmosphäre. Die Besucher kommen und wollen sich einfach von etwas Neuem überraschen lassen. Es ist entspannt und dabei aber auch aufregend. Ich war zu Beginn auch ein bisschen aufgeregt, aber das hat sich schnell gelegt und ich konnte den Abend richtig genießen. Ein weiteres musikalisches Highlight gibt es zum Beispiel bereits am kommenden Freitag, wenn die israelische Indie-Folk-Band The Angel Sea vor dem japanischen Palais ihre Zelte aufschlägt. Ob Zelt oder Yogamatte, bis auf Weiteres lautet das Motto im Park des japanischen Palais: Chapeau,